Ja, liebe Kunstform Leute, hier bin ich wieder. Diesmal hier unten, weil das Päckchen ein bisschen klein ist. Ich habe mir eine Gabel bestellt, Bremse, Gabelschraube, Steuersatz und Tretlager. Mal schauen, was alles drin ist. Das hier scheint ja wohl nur die Packung von der Gabel zu sein. So. Jetzt gucken wir doch mal. Schutz. Ja, hier. Hier ist die Bremse. Das Tretlager. Was haben wir hier? Den Steuersatz. Schauen wir mal. Sieht auch gut aus. Jawohl. Und natürlich die Gabel. Ja, hier ist noch die Gabelschraube. Die ist auch nicht für mich. Und das war's auch schon. Danke.